Willkommen zurück. Wir sind im Schlosssaal und wir müssen da mal schauen, wo irgendwie kann ich mich gar nicht mehr an das Schloss erinnern. Da kann ich mal durchgehen. Aha. Ja, ich weiss nur noch, es hat, glaube ich, irgendwie so einen Lift, wo man nicht zum Pass kommt oder so, aber mehr weiss ich nicht mehr. Gehen wir mal da noch über schauen, bevor wir dort weitergehen. Da unten hat's noch etwas, ja. Amen. Ja, die hat jetzt nicht gebraucht. Ui. So. Natürlich. Dann ist irgendwie gar nichts. Ah. Ja, ich glaube, das sieht schon nicht schlecht aus hier. Ui. Komm. Genau, komm. So, komm. Ja, danke. Oh. Ja, das Feuer ist, glaube ich, jetzt nicht aktiviert. Ja. Nein. Aber wir wissen ja, wo durch. Ah nein, wissen wir nicht. Ja. Ah, da sind wir vorhin oben durchgegangen. Aber das ist gut, ich wollte eh noch schauen, was hier ist. So, jetzt sind wir richtig. Ah. Jetzt kommt wieder der Blödvogel. Komm. Nein. Kommt wieder ein Vogel, komm. Doofer Wolf. Ja, ich glaube, ich muss die Soldaten hier ein bisschen ernster nehmen. Komm. So, die sind schon mal weg. Da kann ich nicht gar nicht so kommen. Nein. Komm. So. Dann geht er aber nicht einmal etwas. Ja. Ist okay. Autsch. Können wir jetzt da noch raufgehen? Können wir da noch schauen? Luna. Ja, sonst ist eh nicht. Das ist hier der Vogel runterkommt. So, gehen wir da mal da durch schauen. Legendäre Waffe. Aha, von Dort hin. Aber hier selber ist nichts. Gehen wir mal da rein. Ja, aber die sehen ein bisschen verdächtiger aus. Ja. Nein! Ja, lass mich das. Ja, die darf man nicht unterschätzen, die blöden Steintypen. Nein. Zuerst noch zählen. Ja, das würde man, glaube ich, schon reuen. Das sind schon noch ein paar. So, komm mit der Blöd. Nein. So. Könnte da mal etwas droppen. Aber hier scheint es gar nicht zu haben. Ja, schön. Da würde ich runter. Ja, es wird nicht einfach. Oh. Ja, ist okay, da können wir noch ein bisschen Seelen sammeln. Da kommt keine Tür auf da. Für sie zählen noch schön in Sicherheit. Die drei Deppen kommen wieder. Komm. So. Die zwei sind mal weg. Das ist so ein dummer, der schlägt auch Alarm, der hier. Stimmt. Kommt jemand? Eigentlich habe ich da nicht so Lust, gegen den Fett zu kämpfen, wenn der so Feuerbomben schießt. Der nächste Alarm schlägt. Komm, wir gehen raus. Ja, jetzt bist du nicht mehr so stark, hä? Tschüss. Der nächste. Autsch. Ah. Ach. Was jetzt zählen dort oben? Kann ich jetzt da? Jetzt zum Glück sind die ein bisschen blöd. Wenn wir sie nämlich mit dem Schlag müssten umbringen, wäre es ein bisschen gefährlicher. So. Na, jetzt sind wir schon beim Boss. Kann man dort die Abkürzung auftun? Aber eigentlich möchte ich, glaube, lieber die Seelen zuerst noch los, weil das sind gerade ein bisschen viel für bei diesem Boss. Und es hat hier auch noch Sachen zum Entdecken scheinbar. Gehen wir nochmal rauf. Ja, das sieht schon gut aus. Der kommt jetzt wieder rauf, oder? Oder nicht? Mir hat auch keine Lust. Wo ist er? Und hier ist noch gar nichts. Nicht runterfallen. Ist da noch etwas in die andere Richtung? Ja, das haben wir vorhin gesehen. Schade. Da wäre eine Leiter. Ah, da sind wir dann hier. Ah, muss man dort drüber, oder sind wir dort auch gewesen? Nein, da sind wir nicht gewesen. Ups. Ja, ich glaube, da gehe ich zuerst mal die Leiter anschauen. Komm. Ah, jetzt sind wir wieder hier. Ja, okay. Boah. Und das kann ich mich auch nicht mehr erinnern, dass es da so eine Hack gibt. Ja. Hier muss es doch jetzt etwas Tolles geben, wenn man schon so einen Weg macht. Ah, das Bild. Ja, ich denke, da sehen wir uns das nächste Mal wieder zum Boss und ich tue in der Zwischenzeit noch die Seelen sammeln, dass ich das Level up habe. Bis dann, tschüss.